Diese zum Kauf angebotene gut gepflegte Vierzimmer-Doppelhaushälfte befindet sich in Zwenkau. Das im Jahr 1996 erbaute Haus wird über eine Ölzentralheizung beheizt. Das Objekt verfügt über einen Garagenparkplatz. Es hat 3 Schlafzimmer und 2 Badezimmer. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 306 Quadratmetern weist das Gebäude eine Wohnfläche von ca. 146 Quadratmetern auf. Der Kaufpreis des Hauses beläuft sich auf 195.900 €. Wir freuen uns, Sie näher zu informieren.